Ich soll mit dem Saufen aufhören, damit du kein schlechtes Gewissen hast? Nein! Du sollst mit dem Trinken aufhören, weil du Kinder zu Hause hast, die dich lieben. Und ich weiß echt nicht, wieso. Die wären am Boden zerstört, sollte dir was zustoßen. Tragödien, harten Kids ab, Fiona. Dann spiel wenigstens wie gewöhnlich den kleinen Narzissten und tue's dir zulieber. Was, wenn ich mich gar nicht ändern will? Dann wäre das, was ich schon immer befürchtet habe, wahr. Und zwar? Dass wir dir alle verdammt egal sind. Also tu's für dich. Tu's für deine Kinder. Ist im Grunde egal. Tu es. Du bist. Du bist. Du bist. Du bist. Du bist. Du bist. Bis zum nächsten Mal.